Ja, alles klar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, dann sagen Sie einfach nicken oder? Hm? Ja, hallo, mein Name ist Markus Gabriel. Ich bin Schauspieler, Darsteller und Musiker, in der mittelalterlichen Szene vor allem bekannt als der hässliche Hans, national wie international unterwegs. Auch im Mittelalter muss man erreichbar sein. Und nochmal, kurz. Moment. So. Ja, hallo, mein Name ist Markus Gabriel. Ich bin Schauspieler, Darsteller, Musiker und Hörspielautor. Gottes Willen, ich denke zu viel. Moment, ich hab's gleich. Ja, hallo, mein Name ist Markus Gabriel. Ich bin Darsteller, Schauspieler und Historienakteur, vor allem im Mittelalter bekannt als der hässliche Hans, national wie international unterwegs. Aber auch im Mittelalter hat man zugesehen, dass man miteinander kommuniziert. Und auch wir haben... Nein, mal noch, dann hab ich's. Ja. Ja, okay. Ja, mach jetzt noch mal los. Hallo, mein Name ist Markus Gabriel, ich bin Schauspieler, Darsteller und Sprecher und werde jetzt gerade von meinem iPhone angerufen. Ganz genau, denn darum geht es hier, denn auch im Mittelalter, wo ich viel unterwegs bin, muss man erreichbar sein. Und mit meinem iPhone bin ich gut bedient. Doch manchmal passiert eben was, die Dinger sind eben empfindlich. Und da bin ich beim iPhone-Reparaturservice hier in Hannover immer gut aufgehoben. Meine Lieben, wenn ihr Hilfe braucht, kommt hierher. Ich verspreche es euch, da werdet ihr geholfen. Dankeschön.